Faust. Nun gut, wer bist du denn? Mephistopheles. Ich bin der Geist, der stets verneint, und das mit Recht, denn alles, was entsteht, ist wert, dass es zugrunde geht. Drum besser wär's, dass nichts entstünde, so ist dann alles, was ist Sünde, kurz das Böse nennt, mein eigentliches Element. Du nennst dich einen Teil und stehst doch ganz vor mir. Bescheidne Wahrheit sprech ich dir, wenn sich der Mensch in kleine Narren teilt, gewöhnlich wer ein Ganzes hält. Ich bin ein Teil des Teils, der anfangs alles war, ein Teil der Finsternis, die sich das Licht gebar, das stolze Licht, das nun der Mutter Nacht den alten reinen Raum streitig macht. Und ach, gelieht sie mich, da so vieles strebt, verhaftet an den Körpern klebt. Vom Körper strömt's, den Körper hemmt's auf seinem Gange. Und so hoff ich, dauert es nicht lange. Und mit den Körpern, wo steht da, wird's zugrunde gehen. Nun könnt ich deine würd'gen Pflichten. Gescheißen ist ein langer Text. Du kannst im Großen nichts verrichten und fängst in dem Kleinen an. Na, Scheiße. Mördergeschicht. Das Nächste. Stiefstimmig, da kommen da die alle, boah, die ganzen, boah, boah, die ganzen Geschichten kommen da, so bist du deppert. Die sagen, die Sorgbeißer, oder wie, die Sorgnägel, na, sieht man gar nicht, weiß nicht, das heißt ja, wie der Scheiß jetzt heißt. Der weiß, das heißt Liebesmut, wie heißt denn der Scheiß? Sargnagel, ja, ist ja wurscht. Genau. Und jetzt geht's gleich weiter. Mephistopheles. Und freilich ist nicht viel damit getan, was sich dem Nichts entgegenstellt, das Etwas, diese plumpe Welt, so viel ich als schon unternommen. Ich wusste nicht, ihr beizukommen, mit Wellen, Stürmen, Schütteln, Brand. Arsch. Jetzt weiß ich's nimmer, weil die zweite Seite, ich hab das müssen ja von so einem berühmten gelben Heftel hab ich das ja kopiert, größer kopiert, größer, größer, größer kopiert. Ja, jetzt fehlt mir eigentlich die andere Seite. Eh uninteressant, wichtig ist. Auf Wiederschauen. Auf Wiederschauen.